Hey, willkommen in Dresden, wo jeder auf jeden schaut. Ich bin jetzt gerade heimgekommen vom Video aufladen und es ist schon ein bisschen dunkel. Und Breeze ist da am Wachhalten gewesen, weil das eine Huhn ist noch draussen, hat nicht den Weg nicht reingefunden. Und ja, da hat Breeze gefunden, sie bleibt mal da und will auf sie aufpassen. Danke, Breeze! Und dir, danke, dass du da jetzt am Schauen. Did you ever think that weed could be something you can eat? Ist das nicht herzig gewesen gestern Abend mit der Breeze? Ah, genau so Momente sind wunderbar. Jetzt ist Montag. Jetzt bin ich auf dem Weg nach Natest. Ich habe entschieden, ich laufe dorthin oben durch. Geht natürlich viel länger, aber so sind die Hunde ausgebaut. Und ja, ich freue mich auf die Sitzung, die kommt. Und gut ist. Let me tell you about some eating weeds I know. You can munch 'em all day long while you're singing this weed song, 'cause they're growing Ich sage euch, everywhere you ich bin ein kleines Kind, wenn es darum geht, Schluchten und Höhlen zu erforschen. Ich habe zwar noch nie Grosses gefunden an Höhlen, also kleine, Drake, Sila, kleinere Höhlen und Unterstände und Unternischen, gute Versteckplätze. Aber so in dem Sinn, Drake, Sila, in dem Sinn so eine richtige Höhle. Nein, noch nicht. Aber Schluchten, wow, schau mal, es ist wie im Jurassic Park. Einfach so eine ewig lange Schlucht. Und auf einmal entdeckt man solche Bijous. Mit dem Nirgendwo. So schön. Ja, Claudia und ich, wir wollen expandieren. Gestern hatte ich ja eine Sitzung gehabt. Es ist um die Expandation gegangen. Heute Nachmittag habe ich noch mal eins. Und an alle, die am Zuschauen sind, wenn du Land in Trieste hast, oder rund ums Trieste herum, wo du nicht mehr kannst bewirtschaften, weil es einfach unzugänglich ist. Wir haben ein Konzept und wir würden es gerne bewirtschaften. Also, melden. Wir würden mich sehr freuen über Kontakt, damit wir euer Land können bewirtschaften können. Weil, ja, gemeinsam statt einsam. Yeah, I've been known to succumb to nasturtium. Die Natur ist schon krass. Die Veggie hat's mögen. Dandelion drying for my tea. I'm gonna pluck myself some chickweed and sprinkle it with liquid. Hey, I'll even eat some seaweed if I'm living by the sea. Now, did you ever think that weed could be something you can eat? Let me tell you about some eating weeds I know. Yeah, you can munch 'em all day long while you're singing this weed song, 'cause they're growing almost everywhere you go. Now, nothing makes me whistle like a salad with milk thistle. Rock and roller, go to cola in the lawn. Yeah, I ramble in the brambles, leaning over for the clover. If I lived with you, your weeds would be all gone. And when it's wetter, you can better cook me up some stinging nettle. It goes better with some feta in a pie. That's right. Or else I may just settle for some sorrel or some fennel. Go on, why don't you just give them all a try? 'Cause did you ever think that weed could be something you can eat? Let me tell you about some eating weeds I know. Yeah, you can munch 'em all day long while you're singing this weed song. 'Cause they're growing almost everywhere you go. Jungs, sollen wir mal schauen, was ich euch mitgebracht habe? Ah, was habe ich gebracht? Sollen wir schauen? Unsere Fündstation haben wir gar noch nie wirklich gezeigt. Ich meine den Schlauch, der vom Haus oben runterkommt. Da können wir unsere Wasserkübel sammeln und dann wieder verteilen. So funktioniert das momentan. Ja. Now just because it's called a weed doesn't mean that it is bad. Find out if it can feed you or do something that is rad. Ja, jetzt sitze ich an zum Filmen und gehen sie verstecken. Nein, auf jeden Fall. Am Morgen die Runde, bis alle auf sind. Also Claudia und ich jetzt zusammen heute Morgen alle auf sind und gefüttert sind. Das geht schon. Ein Zeitchen an Wasser haben. Aber es ist so schön, zwischen den Tieren sein und sie beobachten. Vermutlich geht es so lange, wie man einfach zwischendurch einfach stehen bleibt und beobachtet. 'Cause weed is any plant that grows really, really well. So well it makes some people rant and rave and swear and curse and yell. But did you ever think weed could be something you can eat? Let me tell you about some eating weeds I know. Yeah, you can munch 'em all day long while you're singing this weed song. 'Cause they're growing almost everywhere you go. Yeah, I said they're growing almost everywhere you go. Well, they're growing almost everywhere you go. Heute nicht. Nicht mehr. Break it down. Schaut mal, wer da im Jack's Garden ist, uns am Besuchen. Die Ladies. Hi Ladies! Get it back in the ground. Kommen, meine Damen! Ja, hallo miteinander! Hallo, ja, Break it down. ja. If it once Kommt was gerade alle alive, rauf. Make your garden thrive. High five. Down it break. In a scat play a cake. Pile it up high and just let it bake. Give it some air, but don't let it dry out. Every now and then, just fluff it about. Well, everything is always falling apart. Well, there's no need to let it break your heart. Hey, schaut da, mein Höhepunkt vom Tag, ich bin der Alpenmarkt. Genau, Alpenmarkt. Patricia kennt den ehemaligen Chez Mami. Chez Mami vorbei gibt es nicht mehr im Visp, aber dafür gibt es jetzt den Alpenmarkt. Ganz genau, ja. Hey, was heisst das Alpenmarkt? Was gibt es jetzt da? Was ist anders? Also, wir haben jetzt ganz viele lokale, regionale Produkte. Wenn du hier oben noch bist, hier wirklich hast du nur Produkte aus der Region, lokal und aus der Schweiz. Sehr viele gute Sachen, Klaus Leuenberger, Berglandhof Arne, Annas Wildbeeren, Biohof Dorna. Es gibt neu euch gutes Biofleisch bei uns oder euch nicht zertifiziertes Biofleisch. Also es ist sehr diversifiziert und unten, wenn du unten gehst, dann findest du alles Gute, was nicht von hier kommt, was nicht in der Schweiz wächst, aber was gleich Top-Qualität hat. Gehen wir schauen. Aber ich habe schon gesehen, hey, dort hinten Johanni Fry, Heidische Bier Ja, genau. und Gutzli, Kaffee, allerlei, so geil. Hey, nein, so gut. Ich kann jetzt runter. Just break it down. Wie soll ich sagen, die nicht von hier sind, die aber wirklich einfach, wo wir von der Qualität überzeugt sind. So, sagen wir es so. Also, wir sind nicht fertig aufgenommen haben, das sind verpackte Sachen, wo Patricia und Mathieu völlig dahinter stehen und völlig gut finden und unbedingt im Sortiment wollen haben. Und da vorne ist eben der unverpackte Teil und das ist alles im Murmelistock. Hey, ihr habt es so gut gemacht. Hey, das wird riesig, Patricia. Seife von der Seifensiederei. Schau mal, das sind schöne Sachen. Ganz viel Seife und Shampoos zur Auswahl. Haha, Selbstversorger, seine Badebombe hat es auch da. Breaking down. Microbes going to town. Was ist denn, Madeleine? Was willst denn du heute Morgen von mir? Hä? Hat euch Claudia gestern so Süßes gegeben? Jetzt wollen die von mir auch Süßes. Ich schau, ich habe noch Heu. Mehr habe ich nicht. Du kannst es haben, wenn du willst. Getting their fix till it's all devoured, broken down. Time to feed your plants, spread it right out, and do a little dance. So, es ist Freitagmorgen. Ich tue jetzt heute zuerst einmal den Kompost biegen. Dann muss ich die alten Häge da hinten wegnehmen. Die sind ja nicht mehr gebraucht, weil am Wochenende wollen wir es wieder neu umhägen. Wenn ich dazu komme, heute auch noch die da oben. Ja, da oben hat es auch noch. Einfach so alt weit zusammennehmen. Ja, das ist meine heute To-Do-Liste. In diesem Beig grabe ich jetzt heute nicht um. Ich lasse gefrorene Decke. Das ist eigentlich der fertig zum Verteilen Humuskompost. Da noch nicht ganz fertig. Ihr seht, es ist schon ein Unterschied, oder? Genau. Das tue ich jetzt retour biegen, habe ich das Gefühl heute. Bis etwa da. Und dann tue ich da dort vorwärts bewegen. Und einfach alles durcheinander. Oben gegen unten und unten gegen oben. Well, everything is always So. falling apart. Sieht jetzt wieder fertig und big aus. Ich weiß nicht, sieht man da, wie es dampfen tut? Weil das ist ein heißer Kompost. Da in der Mitte wird es richtig warm. Ich weiß nicht, sieht man es? Da geht richtig Dampf davon weg. Und was ich mache, wenn ich umkehre, ist das Frische, Neue, was dazukommt, ist drei Mitte. Und die Mitte gegen außen, damit, ja, der Prozess sich verteilt und ineinander durchmischt. Genau. Und bis etwa da vorne hat es noch gedampft. Da tut es nicht mehr so richtig dampfen, aber es war noch leicht warm gewesen. Aber ja. Might as well just give it all a brand new start and break it down. Ja, und indem dass ich es umkehre, tue ich immer wieder, tue ich den Prozess beschleunigen, erwärmen, alles drum und dran. Es gibt einen schönen guten Kompostboden. Auf jeden Fall macht es Spaß, regelmäßig biegen. Das ist ein körperlicher Workout. Also, sparen wir auch noch mal einen Deal. Wir sparen ein Fitness-Abo. Immer wieder werde ich gefragt, wieso Tier? Man kann doch Permakultur ohne Tier betreiben und so. Aber ja, wegen dem, das ist das Erste, was ein Tier hergibt, ist die Scheiße. Und wir hören ja gerade "You are what you eat". Oder? Und stell dir vor, der Kreislauf, geschlossen mit dem. Das ist das, was gegessen worden ist, oder? Wieder rauskommen. Und das geht wieder im Boden rein. Und aus dem heraus wächst dann wieder das, was gegessen wird. Der geschlossene Kreislauf. Seht ihr das? Genau darum. Nein, Kompost. Ich sage euch. Tier und Kompost. Zwei wichtige Elemente. Zwei wichtige Elemente für die Zukunft. You are what you eat, and you are what you eat eats, and you're even what you eat eats eats. Here's a clue. Why don't you? Ja, Achtung, fertig. Los, würde ich da sagen. Take a peek beneath your feet? Well, if you wanna know what Vom Fußballtraining her mag ich mich erinnern, hat mir immer gesagt, nimm immer zuerst den weitesten Hindernis. Mach noch einen Hag vor dem Mittagessen. Und ja, dann nehme ich den, der am weitesten weg ist. Und es lässt sich auch darüber streiten, ob es nicht auch am steilsten ist. Aber ich glaube, ich fange oben an und komme oben runter. Fällt mir jetzt gerade ein bisschen einfacher. You're made from. Look at what you're made from's made from. 'Cause the stuff that we're all made from is the same. Schon schön da oben. Yeah, we goes from dust to dust. You gotta just trust that upper crust. Wenn ihr würdet sehen, was ich so sehe, würdet ihr auch sagen: So schön da. And maintain that good terrain from whence you came. We've been looking up, we've been messing round. We've been freaking out, but it's time to get down, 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 'cause we're made up. Z'Mittagszeit. Jetzt ist Z'Mittagszeit. Jetzt ist Mittagszeit. Of common ground. Can't live without it, and it's time to get down, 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 down. Also wenn du je überlegst, Esel anschaffen, würde ich sofort ja sagen. Esel sind so coole Tiere. Aber sie sind extrem gescheit. Gell, Sunny? Oh, schau mal, wie sie schmatzt. Sie hat herausgefunden, wo der Hühnerfutter ist. Jetzt muss ich es zubinden. Weil Sunny und Breeze, die meisten Diebinnen, die kommen überall rein. Gell? Jetzt schau mal, wie sie schmatzt. When you flirt with the dirt, Ja, die schöne, schöne you'll observe Breeze. It's certainly not inert. Die schnellste From a Fohlen von worm der to ersten. A chicken. Und bald kommt jetzt die Schwester. You're never alone on the loam, and it's time to get to work. We've been looking up, we've been messing round, we've been freaking out, but it's time to get down, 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 'cause we're made up of common ground. Can't live without it, and it's time to get down, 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 down. Jetzt geht's los, Runde 2. Dann lasse ich mal da, während ich den zusammenräume, weil da ist das Depot. Das ist der letzte zwar, aber der andere liegt ja noch dort oben. Also muss ich es holen. Und dann eine Etappe fertig. But it's time to get down, down, Genau. Jetzt ist es. Nur noch holen. Down, 'cause we're made up of common ground. Ja, auf Jacks Garten. Ihr seht es jetzt wegen dem Licht vielleicht nicht so gut, aber bin ich am Weide einrichten, damit die Schäfe jetzt da unten raufkommen und da ein bisschen abweiden. Und ja, mal schlauchmässig einfach aufräumen, fortlaufend alles aufräumen. Habe ich zwei Häge nebeneinander. Aber der Innenhag nehme ich nachher weg und mache dann einen Bogen, damit es dann da oben runter kommt und mit mir da rein. Der geht jetzt da rein. Bonnie, wir haben sie schon mal auf Jacks Garten sicher. Jetzt, Jake überwacht alles. Und jetzt müssen wir noch den zweiten Tag fertig machen und dann haben sie ein neues Weidestück. Jacks Garten. Benjis Hecke. Das kommt auch gut. Ist langsam ein bisschen zusammengesackt, verwuchert unten durch. Sehr schön. Jetzt dann im Frühling wieder aufstocken. Herrlich, herrlich. Can't live without it, and it's time to get down, down. We've been looking up, we've been messing round, we've been Buben sind freaking out. Entdeckungsfreudig. Und auch im Jacks Garten. Ja, scheiße. Klanghang wollte ich euch sowieso zeigen. Das Allerschönste, was da überhaupt bis jetzt entstanden ist und am Entstehen ist. Prachtvoll. Das Klanghang. Und die Jungs sind es gerade so am Entdecken. Gerade da hinten ist die Öffnung. Und da wäre jetzt wieder bei ihnen. Aber gell, Living on the Edge. Die drei Buben von Triestal. But it's time to get down, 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 'cause we're made. Danke allen Beteiligten. Die Buben sind wieder drin. 'Cause you are what you eat. Ich würde sagen, nice one. Die Jungs sind ausgebüxt. Aber jetzt sind sie wieder im Bett. Haha, wie nicht? So schön. And you are what you eat eats. And you're even what you eat eats eats. And it repeats, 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 it repeats. Down, down, down. Salut zusammen! Ja, bei mir ist jetzt Samstagnachmittag ziemlich am 4 Uhr umeinander. Ich bin noch zu Fisch geblieben, weil ich weiß nicht, aber ich glaube, das haben ihr gerne mitgekriegt. Am Donnerstag am Morgen, pst, Fina, nein, habe ich noch so dumme Bewegung gemacht bei den Tieren. Und dann hat es mir voll so Zwick in der Wade, rechts. Und ja, bin dann am Abend gleich noch runtergelaufen. Habe dann aber 1,5 Stunden etwa gebraucht von uns hier bis zu der Bushaltestelle. Ja, es war ein bisschen schmerzhaft gewesen, aber es ist gegangen. Gewisse Sachen besser, andere weniger. Und ja, bin dann am Freitag arbeiten und da bin ich aber, hey, hören auf hier. Da bin ich aber dann gleich noch schnell, wenn ich zeigen. Und ja, ich habe auf jeden Fall nicht Muskelfaserriss, aber angerissen auf jeden Fall. Und also noch Glück im Unglück sozusagen. Aber ja, es tut doch ein bisschen weh. Und jetzt ja, der Colin hat ja nächste Woche, hey, stopp! Blockkurs. Und ja, wie das dann läuft mit mir und mit meinen Muskeln und mit dem Alltag und mit den Tieren und mit allem, das seht ihr dann in dem Fall im nächsten Wochenvideo. Also, schaut rein. My dad's dunny doesn't flush. My dad's dunny doesn't flush. My dad's dunny, well, you might think it's funny, but my dad's dunny doesn't flush. Yeah, my dad's dunny's full of dirt, but it's never activated, smelly red alert. Don't worry about the germs, 'cause they're eaten by the worms. Yeah, 'cause my dad's dunny's full of dirt. Yeah, my dad's dunny doesn't flush. My dad's dunny doesn't flush. My dad's dunny, well, you might think it's funny, but my dad's dunny doesn't flush. My dad's dunny grows fruit trees, breaking down your business so there's no chance of disease. It's safer and it's clean to turn brown into green. That's why my dad's dunny grows fruit trees. So, Woche 2 haben wir zwei so erlebt, wie ihr es jetzt gesehen habt. Woche 3 wird anders. Ich bin in der Schule, Claudia ist da allein da oben. Gell? Ja. Ja, sind ihr gespannt, was Claudia so erlebt. Ich bin zwischendurch ja noch viel am Schwätzen gewesen. Ich habe so guten Besuch bekommen gestern. So einen schönen Abend gehabt gestern und überhaupt die ganze Woche. Schöne Begegnungen mit schönen Menschen. Danke vielmals für die Woche. Danke fürs Schauen, danke fürs Liken, danke fürs Abonnieren, Kommentieren und weiterverzählen. Claudia, hast du noch etwas zu sagen? Nein, schöne Woche. Bis nächste Woche. Freue mich auf euch. Ciao zusammen. Yeah, my dad's dunny doesn't flush. My dad's dunny doesn't flush. My dad's dunny, well, you might think it's funny, but my dad's dunny doesn't flush. Well, he never needs a plumber, 'cause the dunny's never blocked. Fertilizer for the garden, well, the pile is always stocked. Just chuck some sawdust on your number ones and number twos, then sit back and admire all the water you don't use. 'Cause my dad's dunny doesn't flush. My dad's dunny doesn't flush.